Aber der hat er ja irgendwie nicht angezeigt. Ja, doch, zeigt er immer an. Das ist das Aber ich Problem, bin weil ausgewichen. Zauber können gleichzeitig erscheinen. Also er kann gleichzeitig angreifen und Feuer erzeugen. Nicht, was es Waffe wäre. Okay, dieses Mal wird es nicht so enden. Aber die Truhe ist eingesammelt hier. Ich nehme es auch, oder? Ja. Ja. Okay, Schnaps. Ja. Autsch. So mache ich eigentlich die immer noch weiter vorne. Ah, ich mache jedes Mal beim Angriff einen Hüpfer. Ja. Okay, die kann man ja im Nahkampf wirklich kaum noch weghauen. Ja, weil sie zum einen sind sie zu schnell und zum anderen eben zu robust. Aber sie. Und ist das vielleicht plus 20 gemeint? Aber die Sammlung, das jetzt, was du einsammelst? Ja. Okay. Ja, warte. Jetzt wartet, bla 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 bla. Brüll. Ne, setz deine Magie ein, Fatzki. Da doch mal, sind einfach so schnell. Und bald haben wir schon die ersten weggeputzt. Gut, die Kleinen sind weg. Also kurz, ich leite dich mal kurz. Gerade kurz Feuer. Eben genau das. Das muss aufpassen, Fatzki. Ich kann eben beides. Und da Feuer brennt, kriegst du halt auch Brandschaden. Ich finde einfach nur beim Schild könnte man sich noch einen Timer anzeigen. Ja. Ah, Feuer macht dir keinen Schaden. Au. Okay, so kann ich eigentlich auch stehen bleiben, wenn man Schild und Teil macht. So, jetzt liegt an. Ja. Gut. Zweiter Versuch hat geklappt. Letzte alte Erfahrung musst du einsammeln, Fatzki. Komm schon. Noch mehr. Braver Junge. Bist ein guter Junge. Da haben wir den ersten Splitter. Na, Splitter hat so lange gewartet. Oh, was? Ich habe die Königskunst des Rollens freigeschaltet. Bitte? Ah, wie geht das? Ja, aha, wir machen einen Schaden beim... So, beim Rollen. Okay. Nice. Naja. Nette Verteidigungsdingsbums, aber sonst eigentlich... Jetzt kann man tot rollen. Mhm. Ah, rat mal, wer hinter uns steht. A und B. Miau, ihr Felkner habt es wirklich geschafft. Warte, was? Ein Drache hat den Splitz bewacht? Nun, König Felingard war selbst ein Drachenblut. Er ist also nicht überraschend. Aber niemand hat einen Drachen seit dem Drakot-Vorfall gesehen. Okay. Es bringt nichts, sich jetzt darüber Gedanken zu machen. Wir machen uns auf den Weg zurück zu Kit. A, ich, B. Okay. Auch nochmal 6000 Erfahrungspunkte. Total Geil. Level up. 25 sind wir schon. Ja. Das heißt also, jetzt machen wir als nächstes. Da geht die Story weiter. Ja, jetzt wird wieder nochmal eine Nebenquest nehmen. Eigentlich leveln wir schnell, aber doch jetzt für Level 25 Quest. Ist eigentlich schon Quest hier bei den Gegnern? Nein. Das wird erst Story relevant freigeschaltet. Schade. Was ist das? Cthulhu. Ah, Das Dreieck. Nein, Cthulhu, du weißt doch. Ja. Von Lovecraft. Da hat er schon im ersten Teil hat er einen kurzen Gastauftritt. Warte. Ich roll dich kaputt. Wie viel Schaden machen wir überhaupt? Ah, du machst. Ah, ist das Magieschaden quasi? Aua, aua. Ah. Du, keine Ahnung. Aber oh Gott, ich speichere mal kurz. Ah, voller Lebensenergie, Leute. Ich weiß gar nicht mal, wie viel es Sinn ist. Ja, okay, wegen Magie selber, aber ob es Sinn macht, dass du auch noch den Heal hast, wenn ich ja viel mehr Leben brauche. Aber es ist gut so. Gut, klappt Ja, so. also ich kann einfach besser heilen als du, weil ich ja Ja, der das Magier schon. bin. Ja, das schon. Hey, ihr habt herausgefunden, was an der Botschaft nicht stimmt. Ruft, wenn ihr hier seid. Zwinker. Ja, okay. Außer die Notiz ist durch einen Zauber geschützt. Ich kenne einen Magier, der uns helfen kann. Ach ne, nicht schon wieder ein Magier. Er hängt gerne mit Katzengesicht herum. Also er hängt gerne mit Katzengesicht herum. Also nicht im oder am, sondern mit. Okay. Ich habe Ihnen eine Notiz geschrieben, alles zu erklären. Gib dir Hinweis und die Notiz. Gib ihm diese. Auch kein Herzchen dieses Mal. Oh, ich bin jetzt ganz enttäuscht. Ich bin ein ganz trauriges Kätzchen. Der Kopf. Oh. Nein, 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 ich habe umgewechselt. Was? Ja, ich habe, aha, nein, ich habe mein eigenes Ding. Ja, ich habe gemeint, weil du irgendetwas angewählt hast. Nicht, dass es das Ja, ist. ich mach uns pleite. Aber dafür habe ich jetzt mehr Magieschaden. Warte schnell. Warte schnell. Man kriegt einfach mehr Lebenspunkte bei der Katzenminze Bravo Maske. Ah, okay. Aber trotzdem, wieso eigentlich nur Waffen? Und nee, das mit Magie mache ich jetzt noch nicht. Ich werde erst am Schluss entscheiden, welche Magie überhaupt am besten ist. So wie zum Beispiel jetzt da mit dem Fallgitter. Ja. Apropos Magie, einen Moment schnell. Ah, beim ersten Teil sind ja Magietürme rum. Gibt es eigentlich auch die Türme, wo man verschiedene Magie lernen kann? Oder ist das jetzt in der Story wahrscheinlich? Wir haben bis jetzt noch diese eine Magie gelernt. Die zwei hier. Das Schild war doch, glaube ich, irgendwo in der Höhle oder so irgendetwas. Es ist jetzt immer die eigenen Dings gehabt. Eure Majestäten, wie kann ich euch helfen? Ein Griffel. Oh, die Botschaft hat einen Zauber, der die geschriebenen Worte verbirgt, eh? Ich kann sie entschlüsseln. Ich benötige nur ein Kristall, der in dieser Höhle zu finden ist. Weil ich bin kurzsichtig. Oh Gott. Was heißt hier jede Menge Ziegenböcke? Darauf Eine habe ich ganz keinen. gute Gegner so ein bisschen mehr zu üben. Level 20. Ah. Okay, aber das ist die, wo. Na, Norden, Fatzki, greife die Fledermaus an! Morgen kommt die Fledermaus. Übrigens, die Stacheln machen Schaden. Apropos Schaden. Ah, okay, auch mit dem Schild. Ah, nehmen wir erstmal da hier volle Dosis. Manchmal ist es ein bisschen verwirrend, wenn beide gerade umeinander sind. Zum herausfinden, also zum sehen, wer jetzt wo ist. Ist ein bisschen wuselig. Okay, hier gibt's nichts. Hier gibt es nichts zu sehen. Eben, ist jetzt das auch ein Verbrauch. Ah nein, du siehst, es ist nur ein paar Sekunden, ist ja auch Quatsch eigentlich. So, also ich muss sagen, die Ziegen sind jetzt diesen Teil wesentlich nervtötender als im ersten Teil. Ob es dann auch diese Skelettgeschichte gibt? Ja? Das Skelettgesicht, weißt du ja, aus dem ersten Teil. Ja. Jetzt halt doch mal still. Ich habe ihn zu Tode gerollt, der arme Kerl. Okay, Fatzki, ich bin gleich auf der anderen Seite hier. Aber ich kann Gegner angreifen, im Gegensatz zu dir. Das war's noch nicht. Danach geht's Abenteurer gewarnt. Ja, aber die Höhle ist nicht gereinigt. Ja, deshalb. Ah, jetzt erst. Ah, Blauer Magierhut, ja! Toll. Halt. Ja, aber jetzt ist auch wieder etwas. Wir haben anscheinend noch nicht alles eingesammelt. Ja, sicher noch irgendwo eine Goldtruhe oder so, aber wahrscheinlich hast du auch. Ja, ich glaube, wir werden erst darüber gehen, wenn wir die Goldschlüssel haben. Ne? Aber es zeigt es so anders. Genial, Eure Majestäten, Miaustäten. Gib mir einen Augenblick, um die Botschaft zu entschlüsseln. Okay. Such, such, les, les. Such, such, les, les. Such, such, les, les. Dämon beschwört. Und Entschlüsselung. Abgeschlossen. Hier, Eure Majestäten. Okay. Oh, hier, nimmt das auch. Ich brauche es nicht. Ja. Ah. Mein heilender Stab hat endlich ein bisschen mehr Angriff. Denkt daran, Kit die Botschaft später zurückzugeben. Lebe wohl. Er ist wohl ein Schlüsselmeister. Was meinst du, mal ein bisschen ein paar Gegner killen? Ja, du brauchst mehr Reichweite. Sagt der mit dem Kurzschwert hier, hä? Also entweder muss man das Eis nochmal leveln. Das bringt ja gar nicht mehr irgendwie. Hoppla. Oh. Oh, du liegst rum. Wieso liegst du rum? Kurz haben wir noch nicht geschaut, dass er tatsächlich meine Eismagie auf mich gezielt ist. Hier, die sind über 30. Ja. Kein Mana. Kein Mana, Mana. Einfach nicht auf die Seite. Ah. Ja, Gesundheit. Ich bin einfach ein Ich bin Vogel. jetzt schon Stufe 30 hier, verdammt nochmal. Ich bin einfach so ein kleiner Vogel bei mir ins Fenster geflogen. Gesundheit. Ach je, der arme Ja, Vogel. die sind ja auch 30 Milliarden. Keine Ahnung, ich sehe nichts. Ja, ich bin ja. Ja, aber nicht. Also hier, bei denen ist kein Level gesehen. Ja. Ah, hier kann man wahrscheinlich so eine Magie kaufen, oder? Ist nicht einfach nur ein Toilettenhäuschen? Nee. Die Katze baut doch kein Häuschen. Oh, warte mal kurz, was steht denn hier? Ah, das haben wir schon vorgelesen. Ja. Magie verbessert, aber keine neue Magie. Also du bist Eiszauber. Starren und Macht. Und sonst ist, glaube ich, momentan. Eben, wir haben jetzt momentan nur noch 15 Münzen. Das ist wirklich knapp bei Kasse. Mein Großvater hat früher gegen Piraten gekämpft, wisst ihr? Er hat immer gesagt, diese Ratten hätten ihren Schatz westlich von hier versteckt. Aber er hat sie nie gefunden. Das wahrscheinlich. Das hier? Ja. Und es ist wieder dieser eine versteckte, weißt du, wie das beim Wasser war. Da war doch auch noch irgendetwas. Okay, jetzt muss ich kurz mal schauen. Wir können jetzt die beiden Nebenmissionen machen, wenn du willst. Und die Story-Mission weitermachen. Ja, dann gerade die, ja. Nein, jetzt hast du immer schön Nebenmission. Gerade da, oder? Jetzt erstmal den Zwergenzauberer. Na, ja. Hey, ihr zwei! Ich habe mich gerade daran erinnert, dass ich einen Tarnfell umfangen hatte. Aber er wurde mir gestohlen. Könnt ihr mir helfen, ihn zurückzubekommen? Aber sicher doch. Oh, auch sie sucht auch nach dem Umhang. Ich gebe ihn euch gerne. Ich habe ihn in eine verschlossene Truhe aufbewahrt, aber die Truhe wurde von den Smaragdbanditen gestohlen. Ihr Versteck war in der Tatzenhöhle. Aber was, schon wieder? Aber das war vor langer Zeit. Vielleicht könnt ihr sehen, ob ich sie noch herumhängen. So wie der Mantel. Okay, in dieser Höhle da oben haben sie sich verschanzt. Und ich glaube, da haben sie schon einen Wächter aufgestellt. Oder wozu stehst du hier zur Dekoration da? Ja, hey, hey, hier drüben. Seid ihr Jungs die Umzugsleute, die der Boss angeheuert hat? Ja, wir sind die Umzugsleute. Umzugsleute. Fantastisch, wir wechseln das Versteck. Der Boss wartet doch am Ende der Höhle. Ja, wir sind die Umzugsleute. Zwinker, zwinker. Umzug kann man es auch nennen, gell? Wenn das Team es gut vom einen der Höhle zum anderen geht. Ah, jetzt machen wir die aber ganz schön schnell fertig. 3. Okay, Oh, jetzt auch die Eisdrache fertig machen. Die Krankenschwester wäre Drache. Sieht doch ein bisschen aus wie Krankenschwestern. Wieso meinst du? Mit dem Hut, also eigentlich ist es. Autsch. Wir können uns einfach durchheilen. Theoretisch ja, aber wieso eigentlich? Weil wir es können. Wir haben nichts von der Stimme. Ei! Seid ihr die Umzugsfirma? Wir sitzen hier fest. Helft uns, dieses Monster loszuwerden. In Ordnung? Loxia? Wo denn? Okay, wir gehen rein. Egal. Ach, ich weiß, so einen monströsen Spaß hatten wir schon lange nicht mehr. Ich glaube, ich muss mich noch ein bisschen heilen. Schon wieder? Oh, das ist meins. Oh, danke. Aber ihr seid spät dran. Wir sind schon mit allen umgezogen. Nur mit allem außer dieser seltsamen Tür. Das alte Ding lässt sich einfach nicht öffnen. Wir sind uns nicht sicher, was wir damit tun sollen. Oh nein. Hey, bleib weg davon. Sie gehört immer noch uns. Ihr könnt sie nicht einfach nehmen. Wenn ihr sie wollt, seid ihr besser fellbereit. Wir sind sehr stark. Okay. Weshalb haut ihr noch nicht ab? Mehr! Ihr Rucksack schleudert eure großen, beängstigenden Muskeln. Nehmt sie einfach. Ey, was soll das denn jetzt bitte? Du nimmst die Trü. Ja, aber ehrlich mal, Leute, was soll das denn jetzt? Das ist doch ein Witz. Ah. Wenn sie sich wenigstens noch wehren können, finde ich. Aber kaum sehen sie ein bisschen Muskeln, da hauen sie schon ab. Oder vielleicht was gegen deinen Mundgeruch. Ehrfurcht wegen meinem Mundgeruch. Okay, bitteschön, Zauberchen, hier ist die Truhe. Aber ja, das ist es. Ich fühle, wie die Macht wächst in mir. Ist auch das Einzige, was wächst bei dir. Ich fange an, mich an mehr Dinge zu erinnern. Ah, ich glaube, ich erinnere mich nicht, wie man die Truhe öffnet. In der Zwischenzeit nimmt das hier. Ja, danke. Vielen Dank. Kommt und besucht mich wieder. Ich bin sicher, ihr werdet mehr Antworten haben. Ah. 27 schon wieder. Ei, ei. Ja. Und so weiter. Ja, Level doch. 22, machen wir. Ja, gerade weiter. Jetzt erinnere ich mich. Gleich nach ein, zwei Sekunden habe ich mich erinnert. Meine Feldnebelstab kann die Kiste öffnen. Bitte helft mir, ihn zurückzubekommen. Fell der Stab? Also wir suchen nach gewissem Fell, der Stab. Ein Stab, der namens Fell. Der Stab ist in meinem persönlichen magischen Reich. Ihr müsst dort hineingehen und ihn herausbringen. Ich webe einen Zauber. Also es fängt ja auch noch als Zauber zu weben. Was ist denn das für ein Spiel, Fatzki? Was hast du hier wieder ausgewählt? Ja, Um den klar, Eingang was zu offenbaren. Okay, da gehen wir mal weiter. Oh, es gibt ein Labyrinth. Folge einfach den Fackeln. Wenn ich mich richtig erinnere, gibt es auch eine Abkürzung. Haltet die Augen offen. Oh, danke. Es gibt eine Abkürzung, Fatzke. Wahrscheinlich die Abkürzung ganz außen drumherum. Hast du schon gefunden, die Abkürzung? Einmal kurz, kommst du drauf? Noch nicht. Noch nicht. Ist aber wiederum schade, das kann man den Gegner nicht platt machen. Aber immer noch im Rückweg. Vielleicht. Mein Zoo zurückkommt? Nee. Ja, aber wir kommen ja auch nicht mehr rein. Weißt du, was ich meine? Ich meine, auf der Esel habe ich eh keinen Bock. Ja, komm, machen wir vorwärts. Jetzt den Gang holen, komm. Ja, wie denn? Da muss ich jetzt den ganzen Weg zurücklaufen. Boah, macht der Schade. Your face! Der kann aber Schade machen. Okay, fehlender Stab wird wenn. Ja. Ah, schade, okay. Schade, schade, schade. Da geht eigentlich ganz schön viele Erfahrungspunkte flöten jetzt. Ja, wir können das Spiel neu starten. Aber was? Da musst du einfach alles anziehen, was mehr Punkte gibt. Das ist der Miau, haha, ich fühle die Macht. Meine Macht ist fast vollständig. Oh, hier, nehmt meinen alten Stab. Toll. Kommt und besucht mich wieder. Okay, das ist jetzt.